série au Italie, histoire monde, prophétie à monde, ni que ça peut là. Also wir sprechen immer noch über die Prophezeiung der Welt. Donc tout le monde qui est Nzambe akila ki moto, Wir haben gesehen, der Herr et der Mensch ist mais à gefallen. cela qui plan déjà en avance. Aber er hat schon seinen Plan davor Pour gelegt. être toi bika na nzela ya koyamba Yesu kula mokozi pepe. Damit jeder Mensch gerettet werden kann, dadurch, dass er Jesus annimmt wie den Herrn und die der Messias. Alors tout le monde qui est période de l'église, ezala ki na kati ezali betile lo. Ist immer noch bis heute. Mais l'église est kotika la belati. Aber die Gemeinde wird nicht für immer und ewig bleiben. Alors surtout l'église de kotala susu moment où la nation est kotika après enlèvement. Also nach der Entrückung werden wir schauen, wie die Nationen verbleiben werden. Mais moment wana pe ezala tamu na moi kosala. Aber zu der Zeit wird es auch nochmal Ereignisse Pe geben. si mana yango to kokota na kati ya millennium. Und danach werden wir ins Millennium gehen. Pe koleka na millennium. Und nach dem Millennium, Avant ete tokota na kati ya éternité. bevor wir in die Ewigkeit gehen, Bible lobi tribunal ya Nzambe ekosala. wird das Gericht des Herrn geschehen. Pe koleka na tribunal ya Nzambe Und wana nach dem Gericht des Herrn, oyo babengi le grand trône blanc. also welches man das große weiße Thron nennt, Pe tokokota na kati ya éternité. wenn wir in die Ewigkeit übergehen. Mais lelo tolingi kolobela oyo etali le temps des nations oyo bazali kotika. Also jetzt sprechen wir erstmal über die Zeit der Nation, die ewig bleiben. Mais toyebi na mutu na biso tolobelaki la fois passée sur enlèvement. Also letztes Mal haben wir über die Entrückung Et surtout que biso tozala komona basine na yango. und wir sehen jetzt erstmal die Zeichen. Et topesaki exemple ya contraction ndenge esalamaka epai ya mwasi ntango alingi abota. Also wir haben ein Beispiel genannt, so wie die Frau. Parce que Matthieu 24 ebi na biso ete komona baguerre bafamille. Weil in Matthäus steht, wenn wir sehen, dass Kriege passieren. bayebiso ntango komona makambo wana nyonso Und wenn ihr das alles seht, boyeba ete suka ya makambo ebeleli. dann solltet ihr wissen, dass wir zum Ende der Zeit, Mais avant suka ya makambo ebelema bevor die Ende der Zeit anfängt, enlèvement nde esengeli esalama. muss die Entrückung passieren. Alors na bagrand signe wana oyo tomonaki Und mit diesen großen Zeichen, les douleurs badouleur soki ezali kokende de plus en plus wenn die Wehen immer stärker werden, ndenge esalaka epai ya mwasi wie es bei einer Frau ist, ezosala ntango mosusu après 2 heures du temps vielleicht nach 2 Stunden. elakisi ke temps ezana Das heißt, sie hat noch mais Zeit. soki ekomi après 1 heure Aber wenn es immer nach Après 30 30 läuft und wieder 30 ou après 20 minutes und nach 20 Minuten ainsi de suite und dann kala te heißt mwana es, likaboka. dass das Kind bald kommt. Alors ndenge moko mpe tozomona ville oyo tozoleka mpona mokili So ist es auch auf der Welt, in der wir sind. baguerre ezokoma de plus en plus Wir haben immer mehr Kriege mpe bapeste ezokoma de plus en plus und es gibt mehr Pesten e toleki kutu na moma ya bapeste und wir sind schon an der Zeit der ekomi kutu pandemie monde entier und jetzt ist erstmal die Pandemie pour dire weltweit. qu'enlèvement elingi esala Das heißt, die Entrückung wird parce que bald bagrand geschehen. signe oyo seigneur alobaki Weil die emonani großen Zeichen, wovon der Herr gesprochen Donc, hat, c'est dit, tout ça, la zeigen présence. sich. Das heißt, wir müssen wirklich sehr e basigne wana sein. soki batalisi Und biso diese yango Zeichen, wenn man uns die zeigt, eza po tolamba dann ist es, damit wir po aufstehen, tozala ya kolala te damit wir nicht schläfrig sind. lokola ntango tsunami esalamaki na 2004 Also 2004, als das lokola lelo meteo ekoma makasi und der ya Wasserspiegel koyebaka embula ekobeta und im Mittwoch, Une heure avant, das ist sehr banosaki deja eine Stunde davor, babi tozomona hat man schon vague moko eza koya es kommt eine sehr große Et combien de temps auf euch zu, die den Erdboden treffen wird. alors tozwa mwa baprécaution tosala très attention Und jetzt müssen wir sehr vorsichtig sein. mingi mpe bayebaki te Viele wussten es nicht, mais mingi mpe bayebaka aber viele wussten es auch. oba mosusu bayebaki balobi ali kosala bana Manche haben gesagt, ja, ich weiß es zwar, aber es wird eh nicht so. tomonaki tsunami esalamaki na plus de 20 pays Und das war in über 20 Ländern ist es mais passiert. nazolobela par rapport ya temps de nation oyo ezokotika après enlèvement Ich spreche zur Zeit der Nationen, die bleiben werden nach eza plus que tsunami Das ist noch mehr als dieser Tsunami. eza temps oyo biso esengeli Das kotika ist die Zeit, in der wir nicht auf dieser Welt bible bleiben. ezoloba eza mpona ngai na Die yo Bibel sagt, das ist nicht für dich und Alléluia. mich. Amen. Thessaloniciens elobi ya kotelema Thessalonika, da steht es sehr gut. Thessaloniciens elobi nous ne sommes pas destinés à la colère à venir Also in Thessalonika steht, wir sind nicht in dieser Wut, die bapasi oyo eza koya sind wir nicht vorbestimmt. eza ya ngai na yo te Also das Leid, was ngai na yo tokozala das su ist te nicht für uns bestimmt. toza déjà enlevé Wir beide werden nicht bleiben. à moins que yo moko soki olingi na yo nzambe Außer wenn du sagst, ich mag ihn Alléluia. nicht. mais nasepeli nandimi ke yo ondimika Und ich glaube daran, dass du mpe eza ya den liste
und das ist dann nicht für dich bestimmt. Alors, avertir bato mpona tsunami. Also man hat den Leuten schon vorgewarnt wegen diesem Tsunami. Bato mosusu bakokibelaki deja na bamontagne. Manche sind schon auf den Berg geflohen. Bato mosusu balobi te bango bakozala ko bafilme. Und andere haben gesagt, sie bleiben dort, um zu filmen. Bato mosusu etre babimaki to bazofilme bazomona. Manche gingen ndenge hinaus, bandaki 30 so wie Meter hoch. Welle 30 Meter in die Höhe. na bafilmage na ba. Das ist alles festgehalten in dem Film. Und all diejenigen, die es getroffen haben, batiaki attention te. sie haben nicht bandimaki te. Sie haben nicht daran ndenge geglaubt. moko mpe makambo eza So koya. ist es auch mit den Dingen, die auf uns soki tozoteya makambo eza mpo bamisali. Wenn wir das predigen, das ist nicht damit wir die mais Angst un homme averti yango te. aber es ist besser, vorgewarnt zu sein. Alléluia. Amen. Tsunami eyaki Der Tsunami kam ezilisaki 20 pays. und es hat 20 Länder zu Fall gebracht. 20. 300 000 maisons kotaki na zamba. 30.000 Häuser waren unter Wasser. 5 000 bâtiments. Und 7.000 Boote. Étages. Achso, Hochhäuser. Et 250 000 bato bamemi na kati yango. Und 250.000 Menschen wurden mitgenommen. wana ezalaka tsunami. Und das war nur der Tsunami. Alléluia. Amen. Po ezalaka une partie yango. Weil das war nur ein kleiner Mais dans Teil. les nations eza Aber koya. zur Zeit der Nation, die eza ntango oyo ekobala ye mokili mobimba. es ist die Zeit, wo es die ganze Welt betrifft. sikoyo enlèvement esalami. Und die Entrückung ist passiert. ntango enlèvement esalami Und als die Entrückung passiert ist, biso nga na yo bakretien na mondo bandiyambi yesu so und ich, die Christen, die den Jesus angenommen haben, wie den Herrn, den Herrn balongo Jesus, etokei na yo. wir alle gehen, ndenge 1 Thessaloniciens 4 13 à 15 elobi. so wie es in 1. Thessaloniker 4 bible elobi en un clin d'œil in einem Augenblick tomanda tokei likolo werden wir gehen. tochange nzoto. Wir werden unsere Körper ändern. Auf einmal. bible elobi baoyo bakufa mpe baseku Diejenigen, die gestorben sind, werden aufstehen. mpe tomati na bango. Und wir werden mit ihnen in den Himmel ziehen. kaka bato bakufa kati na yesu. Nur diejenigen, die in Jesus gestorben baoyo sind. bakufa na yesu te Aber diejenigen, die nicht in Jesus gestorben sind, bango batikali bamelesili ba. sie werden bleiben. Die Erde hält sie fest. alors ntango tomati likolo Und wenn wir in den Himmel gehen, esuki wana te. dort wird es nicht enden. mais bible elobi ete na romain Aber die Bibel sagt in Römer, na 1 Corinthiens 3 in 1. programmaki yango te mais en attendant avant tokota na le temps de nation. Also es war nicht geplant, Na aber 1 Corinthiens 3. gehen wir jetzt erstmal. est ce que tokei likolo tokeka kogana tozosepela Gehen wir wirklich nach oben und freuen uns dann einfach nur. ekozala ndenge elekanaka na classe Also es ist so, wie es in meiner Schule ist. banote Du hast Noten. note 1 Die Note note 1, 2 Note 2, note 3 Note 3. bamengele f bakotikala. Und dann bleibt man vielleicht mit mangelhaft Note 5. 1 Corinthiens 3 1. Korinther 3, 10 elobi na biso 10, was steht dort? selon la grâce de Dieu, donc à partir de 10 na 15. Von 10 bis 15. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte, un autre bâti dessus, mais à chacun prenne garde de la manière dont il bâtit dessus, car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus-Christ. Si quelqu'un bâtit sur ce fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, des chaumes, l'œuvre de chacun sera manifestée. Car le jour le fera connaître, jour où les années pour l'enlèvement. Le jour le fera connaître parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu découvrira ce qui est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Mais si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il paiera sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers le feu. Alléluia. Bible Die Bibel zeigt uns, man hat uns im Rücken. Wir freuen uns darüber. Mais Jésus-Christ, avant de bosser, il y a trop de récompenses. Und Jesus sitzt vor seinem Thron Abandi beaucoup ça. und er berührt Adia Mama Christine au salak mala. Er sagt, Mama Christine, das ist sehr gut gemacht. Ah, Papa Jean au salak ni. Papa Jean, das hast du sehr gut gemacht. Malgré ma pompi au salak ko ya. Obwohl du müde warst, kamst du trotzdem zur Gemeinde. Ah, Mama Kinga au salak très bien.
Und du hast es auch sehr gut gemacht. ozalaki koteya na Du nzela hast unterwegs moto moko te azalaki kokɔta na ndako na yo sanki opesa ye niemand zu dir liloba nach Hause, ohne dass du das Wort geteilt hast. ata maladi ozalaki koya na eglise Auch wenn du krank warst, kamst du zur Gemeinde. babandi koremercie biso Und dann bedankt man sich bei uns. bapesi biso bacourone de vie Und dann gibt man uns die Krone couronne de des vie Lebens. motu nyonso ayambi yesu Die Krone des Lebens kriegt man, wenn man Jesus annimmt. bapesi biso couronne de gloire Dann gibt man uns die Krone der bato Herrlichkeit. nyonso bateyakisanga Diejenigen, die das Wort na eglise kaka te na nzela partout nicht nur der Gemeinde sind auch unterwegs couronne überall. de justice Und die Krone der bato nyonso Gerechtigkeit. batambolaki kaka na sainteté plus plus All diejenigen, die in der Reinigung gedacht basilisi sind. wana Und dann ist es vorbei. nde tokesi mpo na table de noce Und dann gehen wir zum Tisch na apocalypse 19 in Offenbarung 19. apocalypse 19 nde tokesi mpo na table de noce Dann gehen wir zum Tisch über. Apocalypse 19 na 6 balobi na 5 balobi et une voix sortit du trône disant louez notre Dieu vous tous ses serviteurs vous qui les craignez petits et grands. J'entendis comme la voix d'une foule nombreuse comme un bruit de grosses eaux comme un bruit de forts coups de tonnerre disant alléluia car le Seigneur notre Dieu est puissant, il est entré dans son règne, réjouissons-nous, soyons dans l'allégresse. Donnons-lui gloire, car les noces de l'agneau sont venues. Son épouse s'est préparée. Il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin, éclatant pur comme le fin lin. Ce sont les œuvres de justes et de saints. Écrit, heureux ceux qui sont appelés au festin des noces de l'agneau. Oui, il me dit, ces paroles sont les véritables paroles de Dieu. Alléluia. Donc, tu as la récompense. Also man bedankt sich bei uns. Und dann gehen wir zum Tisch, um uns zu freuen. Aber du solltest wissen, die 5 dumm bleiben. Alléluia. Also meine Geschwister. Werden niemals müde auf dem Weg. Continue dans ce sens. Bleibe weiterhin auf dem Weg. Also das sind einfach nur die Wehen. Da ist mit dem Ersten Krieg, dem Zweiten, und so weiter und so fort. Et Bible le dit bien. Und die Bibel sagt sehr gut, Antichrist d'Abazoya. der Antichrist, wenn er Aber kommt, nous allons wo wird er sich niederlassen? dans le temple. Im Tempel. Temple on va pas ça. Diesen Tempel, den man Nous zerstört disons hat. tous autres. In diesem Moment, in dem wir Allez, vous sind, pouvez déjà dans le matériel nous pour ça. hat man schon all die Materialien, die man für die Alléluia. Betätigung ist, Voyez ça dans aufzubauen. la Bible. Wer die Ohren hat zum Hören, Et ça temple ya masikiti. also es ist kein Spaß mehr. Et ça temple ya kutika sunza. Das ist nicht die Zeit, um den Herrn zu Fulana verlassen. to pasteur kika ya Sag sali. nicht, dieser Ja, Pastor wo hat so gemacht. tut. Tika bango. Bleiben wir lassen. Ya bilo pasteur na sali na ko. Euer Pastor hat es noch nicht gemacht. Je continue à nous dire ça. Bleibt weiterhin auf dem Weg des Herrn. Alors église est bâtie. Und die Gemeinde, Église to suba cadeau. und sie bekommen ihre Geschenke. Église to ke na fête de noces. Und dann geht man zur Hochzeitsfeier. Sikoyo tant de nations bango batikali. Und in der Zeit der Satan atikali sikoyo. Satan bleibt Mokili jetzt erstmal. etikali. Und die Welt, Enlèvement et die salami. Entrückung ist passiert. Mais na limite que bato bakoleka ata ba 2 milliards na limite bakotwele. Ich glaube, noch nicht mal 2 Milliarden Leute werden hier. Bible lui le chemin est étroit. Also die Bibel sagt, dieser Weg ist sehr schmal. Nombreux est la route qui mène à la perdition. Also er ist viel schmaler als der Weg, der in die Oh, ils sont das Verlieren führt, in den Tod führt. Donc, mais vous qui ne vous remarquez quand même Bakou, Bazal Souti. Aber die Welt wird bemerken, dass es keine Menschen mehr gibt. Alors, peut-être que pour la cause va compromettre Batouane, Bazalaki de la loi, Da sagt man nicht, die waren unter dem Gesetz. Batouane, Baboumi, la Babote, Diese Leute sind nicht verschwunden. Bamoka, va quelque part. Sie sind einfach irgendwo Il faut hingegangen, pas ça qui vient. damit sie Frieden auf dem Weg Mais les 5 fois, Bakoye, Bakezan, Bomoti. Aber die 7 Dummen werden wissen, dass es Parce que Bazalaki, Koya, la Biki. weil sie kamen zur Gemeinde. Bango, Bayeli, Keza, Bakama, Solo, Weil sie wissen, dass es wahrhaft was passiert. Le qui sont qui promesse et y a qui que Yesu akobota.
Wenn das versprechen kann, dass Jesus Ja, kommen wird ja. und er wird sterben, esalama das ist mpe passiert. asekwaka Und er ist auferstanden. alobi akoya Hat er gesagt, er donc wird kommen. soki oyo ya liboso eza esalama Also wenn das erste schon passiert ist, alors enlèvement mpe eza soki dann wird die Entrückung auch passieren. mais mokili ntango ekotikala nango Aber wenn die Welt bleibt, bango bakosepela makambo nyonso bazomona na se na moi oyo also sie werden sich darüber freuen, dass sie all das, was sie sehen, mais toyebake mokili wana ezotikala mpo na temps Also ihr solltet wissen, die Welt bleibt nur für eine gewisse Zeit. église ezosala 2000 ans Also die Gemeinde bleibt für 2000 Jahre. tomonaki ke jésus christ aprofetisaki yango d'une manière différente Also Jesus Na hat mukadani. auch schon profitiert. ntango alobokeli koyebisa renard Was er gesagt hat, sagt zu diesem 2 Herrn, jours 2 Tage nazokobikisa bato ya malade werde ich Kranke mpe heilen nazokochasse bademon und ich werde Dämonen troisième vertreiben. jour ekozala Und fin am 3. Tag wird es das Ende sein. église eza déjà na 2 jours à la fin Und die Gemeinde ist schon auf 2 Tage. tozokota na troisième Und wir sind jetzt im 3. alors na mokanda ya apocalypse ya daniel Also wir lesen jetzt im Buch von Daniel. daniel Daniel 9. 1020 Daniel 9 kuna tozotala temps oyo moyini satana antichrist akosala Dort werden wir schauen, was der Antichrist tun wird. Daniel 9 Daniel 9, kobanda na 25 wir fangen ab Vers 25 an. Sachez-le donc et comprenez, depuis le moment où la parole annonçait que Jérusalem sera rebâtie jusqu'au Messie, au conducteur, il y aura 7 et 70 semaines. Et les places et les fossés seront rétablis, mais en étant fâchés. 70 semaines, on essaie les cas d'Israël, la Zoba qui a 70 ans. Mais dans 26, après les 62 semaines, le Messie sera retranché. Il soit Botamaki, puis il soit Mati Likolo, Azal sous la mobilité. Le Messie sera retranché. Le Messie sera retranché et il n'y aura pas de successeur. Le peuple des chefs qui viendra détruira les villes et les sanctuaires. Et il arrivera, et sa fin arrivera comme par une inondation. Il est arrêté par les dévastations, durera jusqu'au terme de la guerre. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Et au milieu de la semaine, il fera cesser les sacrifices et l'offrande. Le dévastateur commettra des choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine qui a été résolue fonde sur lui. Par le biais de ce dévastateur, Also man sagt uns, dieser Zerstörer à cause de l'alliance dans Israël pendant une semaine. wird einen Bund mit Israel Mais eingehen. dans une semaine, Aber in dieser einen Woche et alliance vous allez rompu. wird dieser Bund Israël va comprendre que Dieu était mouton et à Jésus. Israel wird verstehen, diese Person ist nicht Jesus, Parce que à cause de la weil er wird schlechte Dinge tun mais souka na ekobeli. und sein Ende wird nahe kommen. Est-ce que vous pensez que tant de nations qui vont dire à l'église qui va passer cette semaine? Denkst du, so wie die Gemeinde geht, dass die Nation wirklich 7 Wochen hier bleiben Oh, wird? ça dit langage ça. Das ist die Sprache. Une journée est égale à 1000 ans. Ein Tag ist Mille gleich est égal à 1000 un Jahre jour. sind gleich ein Jahr. Donc, Ein Tag. une année pour l'ensemble, ça doit être une semaine. Also ein Jahr ist so für den Herr wie eine Woche. Donc, bakotika la awa kosala 7 ans. Also sie bleiben hier 7 Jahre Mokilo ekotika. und die Welt wird bleiben. Mais ekozala divisé 3 ans et demi, 3 ans et demi. Aber es wird in 3,5 Jahre aufgeteilt. Siko yango nde tokotala siko. Und dann werden wir jetzt schauen. Église eza lisude, Die Gemeinde gibt es nicht mehr. mokili etikali na nsima na yango. Und die Welt bleibt. Yo na ngai ekoki. Und du und ich sind weg. Kokanisa te kozala na susi mpo mwana no atikali. Ich glaube nicht, du wirst Okozala na yango te. die Sorgen machen, Parce weil que du vous nicht avez bist. la présence. Das wirst du nicht haben, weil wenn du in der Anwesenheit Relation bist, eti mwana na papa ezalaka awa na moki. diese Beziehung zwischen Kind Relation ya mwasi na mobali ezalaka awa. und die Beziehung zwischen Frau und Mann ist auch hier auf der Welt. Donc moment oyo tozoteya bana na biso yango. Also das ist der Moment, Moment tozoteya bana na biso yango. das ist der Moment, wo wir uns nicht ekozala triste soki les êtres chers na biso na sika. wenn unsere Geliebten Mais zurückbleiben. ntango tokomata likolo, Aber wenn wir nach oben gehen, tokobosana wana complètement.
wenn wir sie komplett vergessen. Alléluia. Amen. Bete mal für deine Geliebten, die ihr Leben an Jesus gegeben haben. Alors, comment dire que va ça 7 ans? Du wirst sehen, sie werden 7 Jahre hier Il va sein. diviser en 2 parties. Und man teilt es in 2 Teile. Donc, diable est un oiseau, Also der et l'homme est das ça. Erste, was er tut, À traiter une alliance dans Israël. er wird erstmal einen Bund mit Israel eingehen. À traiter un contrat très bien. Und sie werden die Verpflichtungen erstmal gut einhalten. On a l'information, ce qu'on a marqué très bien dans ma caméra. Also, der Pandemie so. Israël est numéro 1. Israel ist sogar die Nummer 1. Welches diese Verpflichtungen sind. Sie sagen immer, ja, das machen wir. Und sie sind am meisten. Die haben die meisten Bürger, die schon geimpft sind. Das Erste, was sie tun wird, ist einen Bund aufstellen. Matthieu, si vous avez période. Und Matthäus spricht mit uns über die Periode. Ja, du lebst Matthieu 24. Wir lesen jetzt in Matthäus 24. C'est pour le temps des nations. La nation Vaticale, Matthieu, was passieren wird. Luc, Lukas spricht auch. Jérémie, Daniel spricht auch. Mais nous sommes au Kenya dans Matthieu. Aber wir lesen erst einmal Matthieu 24, 15 à 29. Bis 29. Erstmal auf Deutsch. Erstmal lesen wir. Vous pouvez le faire pour la pour le Also jeder liest einfach für dich. Jeder einzelne wenn ich lese, liest du auch für dich. Damit jeder auch es gut versteht. Matthäus 15. Non, pardon, Matthieu 24. Matthäus 24. Verset 15. Vers 15. Bis 29. Also ich lese den Namen von Jesus. C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établi dans le lieu saint, que celui qui lui fasse attention. Alors que ceux qui seront agilés fuient dans les montagnes. Que celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison. Et que celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront à ces jours-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni le jour des sabbats. Alors, à 15, nous avons Daniel, pardon, Matthieu, also Matthäus wiederholt das, was er gesagt, wenn er diese Person sieht, dass er in den Tempel ist, dann solltet ihr aufpassen. Ihr solltet dann aufpassen. Also deswegen, wenn sie zuerst im Bund mit Israel eingehen. Aber das sind alles nur Warnungen. Man weiß es. Für die Person, die ewig bleibt. Wenn du errettet wirst, dann solltest du an diesen Sachen nicht teilnehmen. Laufen weg, aber wohin sollst du fliehen? Also traurig für die Frauen, die schwanger sind. Weil sie werden in großer Krankheit sein. Aber wir werden das in Offenbarung sehen. Aber hier zeigt in dieser Periode soll nicht ein Sabbat geschehen. Donc, also es ist gut. Donc, es ist gut, dass man in der Periode der Gemeinde also es ist traurig, wenn die Leute zurückbleiben und eingehen in der Zeit der Nation, weil Satan ist dann schon Stell dir vor, wir haben heute schon ein Problem mit dem Gefühl. Wir leben für immer im Internet und am Telefon und wie wird es dann zu der Zeit? Traurig für Frauen, die schwanger sind. Und
und traurig, wenn diese Zeit im Winter ist. Car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en aura point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent, et qu'il n'y en aura jamais, et que si ce jour n'était pas abrégé, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élus, ces jours seront abrégés. Alors, c'est ce que mon mari a fait d'abord. Also man zeigt uns in diesem Moment, Es gab noch nie so es wird niemals so großes Leid seitdem ein Mensch auf die Welt gekommen ist. Halleluja. Adam hätte selbst gesagt, als man mich vertreibt vom Garten Eden, so war es nicht. Das ist kein Ort zum Bleiben. Es gab noch nie so großes Leid auf der Welt, was jetzt kommt. Und die Person, die sagt, das ist Jesus selbst. Es ist nicht gut in diesem Moment, dass du und ich hier uns auf der Welt haben. Aber die Bibel sagt sehr gut, wir sind nicht zu dieser Verdammung. Also soll die keine Angst haben, nur damit wir wissen, was zukommt. Weil du kannst auch diejenigen predigen, damit sie wissen, was Jesus gibt es nicht so als Rat. Also es ist nur traurig für diese Zeit. Also normalerweise, selbst die 5 Stunden, die bleiben, sie alle werden es annehmen, dieses Tier zu lobpreisen. Aber damit es nicht so ist, wird der Herr Schmerzen und den Tag verkürzen. Also das heißt, sie werden ein bisschen unterstützt. Aber nicht so wie heute. Damit sie nicht die Rettung verpassen. Alléluia. Si quelqu'un vous dit alors le Christ est ici ou il est là, ne le croyez pas, car il se lèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et de miracles au point de séduire, s'il est possible, même les élus. Voici, je vous ai annoncé d'avance. Si donc on vous dit, voici il est dans le désert, n'y allez pas. Voici il est dans les chambres, ne le croyez pas. Car comme l'éclair part de l'Orient et se monte jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. En quelque lieu que soit, les cadavres là s'assembleront de vautours. Also man sagt uns, wenn die Welt zurückbleibt, Parce que l'église, les 5 folles, weil die 5 Stunden sind geblieben. espoir. Sie haben eine Hoffnung, Qu'il n'y a pas d'enlèvement. weil sie wissen, außer der Entrückung, Jésus-Christ s'installer dans le millénaire. Jesus Christus wird zurückkehren, um sich in der Welt niederzulassen in dem Millennium. Alors, faux Christ, faux prophète, Yesu aussi a Und die falschen Propheten, l'église a donné de la place pour ça qu'il y a paradis, Yesu aussi a sagen, Jesus ist hier. Und jeder wird dann dorthin gehen. Man sagt, dann wird es zu spät sein. Alléluia. Amen. Es wird zu spät sein. Donc, Matthieu attend d'une manière générale. Also, Matthäus zeigt es uns auch auf einer allgemeinen Weise, so wie es bleiben wird in diesem Jahr. Und dieses Leid gab es noch nie. Also, es ist nicht gut, wenn du und ich zurückbleiben. Also das, was den Antichrist zurückhält, das ist der Heilige Geist. Also der Heilige Geist ist dann weg. Alors, Dann ist er frei, um zu kommen. Und dann gehen wir jetzt zu Offenbarung. Dort sehen wir, wie er offiziell gekommen ist. Apocalypse 13. In Offenbarung 13. Église die Gemeinde ist fort. Diejenigen, die Jesus aufgenommen haben. Diejenigen, die es angenommen haben, zum Zufrieren für Christus. Sie gehen. Alors, Apocalypse 13. In Offenbarung 13.
et à 9. Puis j'ai vu monter de la mer une bête qui avait 10 cornes et 7 têtes, et sur ces cornes 10 diadèmes, et sur ces têtes des noms de blasphème. La bête que j'ai vue était semblable à un léopard, et ses pieds étaient comme ceux de l'ours, et sa gueule comme une gueule de lion. Et le dragon lui donna la puissance, son trône et une grande autorité. Et j'ai vu l'un de ses têtes blessé à mort, mais sa blessure mortelle fut guérie, remplie d'admiration, et la terre entière suivit la bête. Et ils adorèrent le dragon, parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Ils adorèrent la bête en disant: qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle? Et il lui fut donné une bouche qui proférait des paroles arrogantes et des blasphèmes. Il lui fut donné le pouvoir d'agir pendant 42 mois. Et il ouvrit sa bouche pour proférer des blasphèmes contre le Dieu, pour blasphémer son nom, son tabernacle et ceux qui habitent dans le ciel. Il lui fut donné de faire la guerre aux saints et de les vaincre. Il lui fut donné autorité sur toute tribu, sur tout peuple, toute langue et toute nation. Et tous les habitants de la terre l'adorèrent. C'est dont le nom n'a pas été trouvé dans le livre de vie de l'agneau qui était immolé dès la fondation du monde. Si quelqu'un a des oreilles, écoute et qu'il entende. Si quelqu'un est destiné à la captivité, il ira en captivité. Si quelqu'un tue par le peu, il faut qu'il soit tué par le fait. C'est ici la persévérance et la foi des saints. Alléluia. Si vous avez église qui parce qu'il y a aussi église qui. Weil Jesus schon zu der Zeit, wo die Gemeinde fort ist. Normalement, Apocalypse, l'évangile soit partir à l'Apocalypse 6. Also in Offenbarung. Parce que c'est son temps, il y a 7 ans au Boutika. Dort zeigt man uns die Zeit der 7 Jahre. Parce qu'à partir de l'Apocalypse 6, il a 19. Parce que c'est une période. Also ab 6 bis 19 zeigt man uns diese ganze Alors, parce que und es gibt eine Person. Es ist kein Mensch. Mais Asa, le col à léopard, Er ist wie ein le col Leopard, à ours, wie ein le col Bär, à lion, wie ein Löwe. le col à lion. Also sein Nord wie ein Alors, le Löwe. dragon appelle si est trop. Und der Drache hat Mais appelle si autorité. und ihm die Autorität gegeben. Parce que la version antichrist. Also man spricht über den Antichrist. Bible dit, Aouti, je l'ai vu monter de la mer. Er kam aus dem Meer. Bon, et sa mère était des malitaires comme il l'a dit. Also er kommt nicht aus dem Ufer. Il dit beaucoup de choses par la version. Die Bibel sagt es selbst zu uns. Bible dit, la mer, ce sont des nations. Also das Meer sind die Nationen. Donc, l'antichrist, ça compte dans la carte de Also der Antichrist wird aus der Welt Nous kommen. sommes président de la France. Manche denken, die Präsident von Frankreich und sonstige sind. Non, on ne sait pas. Wir wissen. Maman dit, c'est là qu'il doit se liguer. À l'écran de Jacques. Ça va la bouche. Bush oder Bernie oder so. C'est Dieu. Nur der Herr weiß es. Alors, Bible dit, Moutouana a oublié ma parole du soma. Also dieser Antichrist wird aus den Menschen. Azal déjà. Ihn gibt es schon. Oui. Nicolas Politika. Wie viele Tage bleiben noch? Ni le fils de Dieu, parce que Dieu seul qui sait. Ton nom est Nicolas, mais si vraiment ça déjà. Also es gibt ihn schon. Bible dit, à cause du pouvoir que vous n'êtes pas dragon. Er nimmt die Macht vom Drachen. Mais pas tout le monde se n'est pas donné. Und alle müssen ihn loben. Mais, par le but, ma personne peut pouvoir. Man gibt ihn Dans auch die cette, Macht, il y a au vaincre. zu herrschen. À quoi il y a au vaincre maintenant? Wen wird er herrschen? La sainte folle, ma tika. Die 5 Stunden, die bleiben. Alléluia. Amen. Yo, tout ça, vous à l'église. Oh, on a voyagé. Vous voyez la gaz obéir. Ich komme nicht zu meinem Mann nicht an. Vous voyez la gaz obéir. Also wer ist höher, der Mann Beaucoup oder de Gott? gens étaient au tika. Kannst du nicht einfach zu Hause lassen auf ihm beten? Bana na gaz gaz obéir. Meine Kinder, Bana basa ni déménagement. Est-ce que vous avez ça? kennst du den Herrn nicht? Vous risquez pour tika. Pas pour le bac. Pour l'ingaki bana na yumi pour les kaka. Denn er wird sagen, dass deine Kinder mehr Pour lieben als l'ingaki mich. mobile na yumi pour les Du kaka. hast einen Mann, der du liebst als mich. Hotel na sababu ta musala. Ich muss zur Arbeit. Mikolo na zomona na teko na musala. Ich zeige mich die Woche nicht in der Arbeit. C'est vrai, ceux qui va pour mawa na musala. Also es ist in Ordnung, wenn du zu der Zeit C'est comme ça arbeitest. que vous opérez au salaki.
Aber wenn du dich ausruhst, weil du gearbeitet Ah, hast, voilà les amants. dann ist es nicht gut. Zamba considère ce qu'on a que nous sommes là dans mingi koleka. Aber der Herr sagt, du hast den Arbeit mehr geliebt als mich. Alléluia. Amen. Tala mutoko ko diriger monde. Schau dir die Person an, die die Welt dirigiert. Asa lokola leopard, lokola ours, lokola lion. Er ist wie ein Leopard. Er wird es Mais la caractère n'a la carte. aber so wie sein Charakter. C'est un ours, c'est un léopard, c'est un Er lion. ist ein Löwe, ein Leopard oder ein Est-ce que Bär. le lion a le kola mutuma? Hat Das ist das. auch wenn Donc là on va wird die Geschichte Alléluia. Amen. Et son monde a déjà influence là-bas, non? Ihr Einfluss zeigt sich doch schon. Bana basala kosa vaccin te bana niki parce que batiko les avocats, les bana baso mama. Kinder brauchen sich nicht zu Ach so, weil weil ich du so werde weit angebaut und die sagt nein, Was hat er mal gemacht? Sie haben kein Mitleid. Alors bato andende wa. So welche Bamote bazo ya. sie werden Et ba pesi un pouvoir. und man gibt ihnen die Macht, Il y a convaincre de faire la guerre au sein. Heilige zu Parce que lui beziehen. est très bien dans cette étape. Also im Team steht es sehr gut. Mais bassin église de quai. Aber die Heiligen sind schon weg. Mais bassin nous sommes batikali. Aber es bleiben Bato bazo la andere. net. Die einen, die lauwarm waren. Là on a la projet. Ich werde nicht Na fasten. ngi na konda ka konda ka. Ich möchte nicht schlanker werden. Est-ce que vous avez vu la guerre avec lui? Weißt du denn nicht, dass wir Krieg Guerre führen? avec ça ka yom bali bazo. Dieser Krieg ist über dich. Bible m'a permis un pouvoir et à convaincre les bassins. Man hat dir die Macht gegeben über die. Donc là, voilà au moment de la nom de Jésus pour s'y bâtir. Wenn du sagst im Namen von Jesus, es wird es nicht Et funktionieren. pour s'y bâtir Es sous wird nicht mehr funktionieren. Pe babita nyoso qui le Seigneur va donner. Und all die Menschheit muss ihn anloben. Pe balubi pa nyoso ba kotika les ape ba oyo à part bassin oyo batika li. Außer die Heiligen. Na oui, ba oyo ba yabaki Yesu. Diejenigen, die Jesus nicht angenommen Comme haben. na ba oyo ezala ki te na livre de vie. Ihr Leben war nicht im Buch des Lebens. Ba okutu ba ko adorer Satan na ba. Sie werden Satan sofort anbeten. Na oui, ba pese au conseil. Und in Acht gibt man, Si quelqu'un a des oreilles qui l'écoutent, wenn jemand Ohren hat, si quelqu'un est destiné à la captivité, il ira à captivité. wenn jemand in Gefangenschaft Si quelqu'un tue par l'épée, il faut qu'il soit tué par l'épée. also wenn jemand durch C'est ici la persévérance des saints. Donc, ma chrétien m'a tika. Also die Christen Bon, bleiben. Bible sont bien d'abord un peu bassin. Die Bibel sagt, Bon, bah, le carreau. gesagt, Ils sont bien d'abord un peu censé, non, bassin. wir sagen immer, das sind Normalement, il ne faut pas s'en enlever. Mörder oder sonstiges, aber eigentlich sind das Heilige. Mais par négligence de Vatican. Aber dadurch, dass sie Gott vernachlässigt haben, Bon, bleiben sie. voyez, c'est pas bon bien. Er sagt es sehr gut. Épée, ils ont tika la bouquille. Ceux qui va vomir dans l'épée, Wenn man dich umbringt, ne mata. Schwert, da solltest du Mais es annehmen. bâtir la carte, on a eu au monde en casa. Bewahre Alléluia. deinen Glauben damit. Là, c'est ça, on dit ça. Das ist das, was dahinter steckt. Ceux qui un parmi la scène folle Vatican. Wenn jemand unter den 5 Parce que le bâtir, il n'y a pas une belle azonte. Aussi bâtir. Voilà qu'il fait. Il faut supporter la boutique avant qu'on ait qu'à Alléluia. Amen. C'est ici la persévérance de ça. Sie Pour sollen la dater au lieu au monde wana. durchhalten bis zum Schluss. Man soll nicht dem nachgehen, was man sieht. Sikoyo. Bato ba ko diriger monde ba bazande. Also diejenigen, die die Welt richten werden. Donc awa zalinde antichrist de yemoko. Also ist es der Antichrist selbst. Na 11 siko tina 18. In 11 bis 18. Puis j'ai vu monter de la terre une autre bête qui avait 2 cornes semblables à celles d'un agneau et qui parlait comme un dragon. Le coup là, à nous image à Christ. Also ein Lamm ist das Bild von Mais Jesus, on va dire le coup là, dragon. aber er spricht wie ein Drache. Donc, à un faux prophète. Also es ist ein falscher Prophet. À un faux prophète. Es ist ein falscher Nous Prophet. sommes déjà, nous voyons la fois passée, Ich habe schon letztes Mal zum Beispiel mais gesagt, il y a maison mère, ça c'est déjà avec Christ. wie der Parce que König je parlais déjà. schon alle Gemeinden zusammengeführt hat. Sie bereiten sich schon vor. Donc, ça, elle exerçait toute l'autorité de la première bête en sa présence. Et elle obligeait la terre et ses habitants d'y adorer. Adoration, il y a autre chose à l'église, non? Also das ist das, was wir in der Vos Gemeinde promesses, ça vous anbeten. rappelle, va adorer Antichrist. Und sie müssen jetzt auch den Antichrist Il anbeten. a adorer la première bête dont la blessure mortelle avait été guérie.
Elle opérait des grands prodiges jusqu'à faire descendre le feu du ciel sur la terre, à la vue des hommes. Et elle séduisait les habitants de la terre par des prodiges qui lui étaient donnés d'opérer, en présence de la bête, disant aux habitants de la terre de faire une image de la bête qui avait été blessée par le peuple et qui vivait. Et il lui fit donner d'animer l'image de la bête, afin que l'image de la bête parle et qu'elle fasse que tous ceux qui n'adorent pas l'image de la bête soient tués. Elle fit que tous, petits, grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçoivent une marque sur la main droite et sur leur front, et que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque et le nom de la bête ou celle de son nom. C'est ici la sagesse. Amen. Donc, deuxième, un faux prophète. Also der zweite Mensch, der regiert, ist ein falscher Prophet. Alors, il y a des moutons à cause de la marque. Er wird die Leute dazu bringen, die Marke anzunehmen. Alors, All diejenigen, die die Marke nicht annehmen, müssen sterben. ce sont toujours les saintes folles. Das sind immer die 5 Stunden, die übrig bleiben. Parce que Weil sie wissen, ich war vernachlässigt und ich kann die Marke nicht annehmen. Sie werden es verweigern. Donc, ce que comprend très bien, Denn dies ist die Impfung nach der Marke. parce que Marc, ils ont fait ça, dans la tribulation. Weil die Marke wird erst in der Tribulation. Ils sont déjà serrés dans le monde. Wir sind Ils sont déjà dans la marque. Versiegelt durch den Heiligen Geist. Wir haben schon man wird diese Marke verweigern. Wenn man sie verweigert, dann werden sie kein Recht mehr haben, auf dieser Welt zu bleiben. Und dann wird man sie auf eine beachtliche Weise umbringen. Also versuche nicht, auf diese Welt zu bleiben. Diese Welt ist nicht gut. Wir sollten in den Moment, wir gehen zur Arbeit und dann schaffen Kleidung und vergiss den Herrn nicht. Also geh nicht Leute hinterher, ich verstehe nicht, wo das Geld geht von den Armen. Also geh nicht in den Himmel. Also wer sagen, bezahlt den Geld, was sie deren Namen, wir haben das Et comment va quitter le livre des filles? Parce que candidat est contre Kandidaten, die niemals in den Himmel gehen. Sie werden immer Trubel herbeiführen. Also das ist wirklich ein sehr schlimmes sollte. Versuche nicht, das anzutreffen. Und jetzt gehen wir wirklich ins Detail über. Wir sehen Matthäus, das ist ein schlechter Moment. Gezeigt, dass diese zwei Leute, die Welt verlassen, sie werden sich zeigen, aber innerhalb sind sie keine Menschen. Ich weiß nicht, welchen Titel du dir geben kannst. Also das sind Dämonen. Das werden Dämonen, die einen Körper anziehen. Die werden die Welt führen. Und ein Dämon hat kein Mitleid. Sie haben kein Mitleid. Sie werden nicht fragen, du gingst doch zur Gemeinde. Und dann wirst du keine Antwort geben können. Du kannst sagen, ich habe mich müde gemacht. Wann habe ich dich erlebt? Welche Kleidung habe ich angezogen? Hast du mich gesehen? Wir sollen den Weg und die Gemeinde bleibt. Offenbarung 6. Also das werden 7 Jahre sein. 3,5 Jahre. Und weitere 3,5 Jahre. Und wenn die Gemeinde fort ist, dann bleibt die Gemeinde die Welt bleibt in Sachen. Aber es heißt auch, die ganze Welt ist. Aber er hat noch nicht die Kontrolle darüber. Parce que Saint-Esprit est
eza. Weil der Heilige Geist ist da. Pour ceux qui monde ezalaki ya ye, Weil du hättest, alingaki alinga te église ezala. er hätte es niemals zugelassen, dass die Gemeinde noch Pour dire que da ist. nzambe nkolo mokili azala na contrôle na yango. Also der Herr hat immer noch die Kontrolle über die Quand Welt. même que influence na ye na mokili ezali. Das heißt, sein Einfluss ist immer noch. Yango komona na Apocalypse 12 Wir balobi. sehen sich in Offenbarung Le 12. diable est descendu Satan kam hinunter, parmi vous animé d'une grande colère. kam unter euch mit einer großen Wut. Moment yango yango oyo nde ntango église Dieser eke. Moment, wo die C'est vrai Gemeinde bachassa kommt. ye likolo déjà. Das heißt, man hat dich schon nach oben vertrieben. Mais na mabele mpenza. Aber weiter unten Eza moment ya cette nation place oya mpenza atie kiti na ye avandi. wird er wirklich seinen Thron nehmen und sich hinsetzen. Alors moto aza animé d'une grande colère. Est-ce que makambo osalisa kozala malamu? Jemand, der von Ye basi babengani yango. großer Wut angetrieben Alingaka te yo ozokabuna. Er würde niemals zulassen, dass Himmel zu sikoyo aye kokutana na chance yo tokoleka église otikali. Und er wird sich darüber freuen. akoluka mbaloto Wir sind komona eigentlich zur Gemeinde gegangen. kati mokona kokanga epalo ya Und libela wir dieses Mal werden sie wirklich esengeli ozala bakasi einige kriegen. Oder okona ekrete église ezalaki wirst du es bereut, weil es gab die pourkui Gemeinde. nazalaki négligence So war ich nachlässig. ekozala trop tard. Es wird zu spät sein. Remarquez que les 5 Ich folles merke diese Dummen, langage eza koleza mpe très vite das was ntango basutuki wana ke épouse aye azwi als sie sich gewünscht Les cinq Gistes. Et l'autre Bassin. haben, die 5 ba5 mafi Weisen, sie haben Basui te. gebeten und sie bekamen nichts. bible elobi bake kosomba Wie gesagt, sie sind gekauft. alleluya eza ngokolo bake kosomba Sie haben es gekauft. me bake kosomba église esi ekei Sie haben es Mais warum gekauft. pas Und qu'ils sie sont? weg und sie bayebi vi ya priere do bakotikala mpe kopriere na bachambre na bango malgré priere ekosungama ko te po ete basala deuxième enlèvement ya mibale die zweite Wirkung noch Halleluja. stehen. Amen. donc ils savent Also sie wissen, que biso tozali parmi bato oyo esengeli tozala enlevé dass sie unter den Menschen Mais doch irgendwie nicht machen kann. glauben müssen, aber sie werden nicht daran glauben. bon na kati na bango supe bakondima Andere werden es auch glauben. alors sikoyo ntango enlèvement esalami Und wenn die Rückkehr passiert ist, nzambe likolo soki akopesa ordre satan sikoyo ozokende und dann wird der Herr C'est ça qui se passe. sagen, Satan, du kannst jetzt gehen. Apocalypse 6 c'est le j'ai regardé quand l'agneau ouvrit le sepso agneau dans Jésus Amen. Also, c'est lui qui donne l'ordre Amen. ouvrit le sepso et jamais j'ai entendu l'un des 4 êtres vivants qui disait comme d'une voix de tonnerre viens et j'ai regardé voici paru un cheval blanc celui qui le montait avait un arc une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur pour vaincre donc Yesu soki apesi l'ordre bon na église na ngai nazwi saka und Jesus sagt, ich sikoyo bin meine Gemeinde. kende bato mokili balingaki yo mingi Geh, die Menschen der Welt lieben dich sehr, die jetzt. Apocalypse 6 6. ya Offenbarung 6. bato balingaki réseaux sociaux mingi bato oyo balingaki soki mingi balingaki mosala mingi basalaki na tante ya nzambe bato oyo balingaki soki nini mingi alingaki mobali na ye mingi alingaki bana mingi ali satan sikoyo bango oyo Und satan lobi oke merci das sind jetzt deine. Halleluja. Satan sagt, Et bah, c'est ça, danke. il dit, c'est Soll là. dir keine Angst machen, das ist. bible lobi il partit pour vaincre Er ging En vainqueur. um. bon tomonaki na apocalypse 6 Wir sehen in der Offenbarung 6, balobi batindi ye bapesi pouvoir ya kovaincre banani les saints er soll die Heiligen Halleluja. Amen. donc aye na esengo te Er kommt nicht mit Freude. alobi banani bazalaki bakretien batikali yango Er sagt, wir waren Christen, sind, po eza ndako na ngai weil das ist jetzt mein Haus. oui Elle va dévorer. ya abi moto ya kozwa marke te abima Die Person, die na keine balende Ahnung soll vom ote ndako na futelaka na sinia contrat contrat nini osinia Das habe ich einen Vertrag. Das ist ein Vertrag. ayo se le monde m'appartient Er hat gesagt, die Welt gehört nun mir. alobi il partit en vainqueur et pour vaincre balobi te kaka meka Das heißt nicht damit, dass es versuchen wird. donc mokili motikana na mpasi Also die Welt wird im großen Leid verfallen. akosala nanu recensement ya bakretien nyonso batikani Er wird erstmal all die Christen versammeln, die nicht geblieben parce que sind. objectif ya liboso eza bango Weil sie sind sein erstes Ziel. parce que baza gênant Weil sie sind schon. soit babone ye Er wird sich von soit ihnen stellen, aélimine bango dass sie ihn anbeten oder dass sie wana komi libre
dann ist frei. Si vous avez besoin de savoir que non, vaccin ça freiwillig, Jetzt sagt wenn man, du willst, es ist freiwillig. na moment Nur wenn du willst, aber na moment wana ti. Zu der Zeit wird es nicht mehr so sein. Donc déjà non, le soutien de terre va bango va soutenir na batiki, le ba va sa vacciner te va sous chance. Also hier in London werden sie bald schon sagen, dass sie nicht mehr die Impfung nehmen müssen. Parce que liberté ça. Weil es gibt noch die Mais Frage. tant que hier a koyi, tant besoin libérer. Aber wenn sie Monde die Welt bleibt, ayer pour na kusasa bato batika. dann kommt er, um diese Leute umzubringen, die ewig geblieben sind. Alors va passer droit sur ayer. Und dann gibt man ihnen das Recht, der kommt. Ok. Na deux validis, na trois. Quand il ouvrit le second saut, j'entendis le second être vivant qui dit je viens. Et il sortit un autre cheval roux. Celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre, afin que les hommes s'égorgent les uns les autres, et une grande paix lui fut donnée. Donc, deuxième fléau des Zoya. Also die zweite Plage, die kommt. Also man gibt ihnen ein Schwert für den Krieg. Alors qu'ils sont très bien. Und dann sucht er nochmal die Persönlichkeit. Die Leute bringen sich Moi, le problème pour quelqu'un là-bas, sollte es nur ein kleines Problem geben. tribunal est aux sous-soutés. On a quel fond là? Ich werde ihn anklagen. Man beendet es einfach vor Ort, man bringt sich um und donc, und nochmal Menschen werden sterben. Bible 5, quand il ouvrit le troisième sceau, j'entendis le troisième être vivant qui disait je viens. Et je regardais et voici parler un cheval noir. Celui qui le montait tenait une balance dans sa main. Et j'entendis au milieu de quatre êtres vivants une voix qui disait une mesure de bleu pour chaque denier et 3 mesures d'orge pour un denier. Mais ne faites point de mal à l'huile et au vin. Donc, moment où il y a souffrance. Also ein Moment, wo es großes Leid geben wird. Comment le troisième saut? Man hat das dritte Sieg donc, parce que ça Satan doit se poser ça là, und dann sagt man zu Satan, mach das Schlechte so wie du willst. Donc, also jetzt kann er noch nicht so viel Böses parce que machen. Weil du und ich und gemeinsam. Mais ceux qui te l'ont wenn wir nur gehen, wird man nicht mehr dich fragen müssen. Bible dit une balance de main. Et j'ai entendu une voix qui disait une mesure de bleu pour un denier. Le pour dire que l'homme est comme cher. Das heißt, Gute werden teurer. L'homme est comme très cher. Hab und Gut wird noch teurer. Depuis la histoire, moi, dans la Bible, bateau va s'appeler au salaire là. Also, wir kennen die Geschichte. Pendant ce temps, on a tombeau, on a 12 heures, tu n'as pas quoi. Le salaire, on a un demi. Sie haben von morgens bis abends gearbeitet, aber sie haben nur einen Tag. Also das war schon... Donc, also das du arbeitest 10 Stunden und kriegst 10 Euro pro Stunde. 100 euros. Mais dans une journée. Für einen Tag. Ja. 10 euros, 100 euros. 100 euros, 100 euros. Vous imaginez que l'hypabro, c'est comme 100 euros. Stell dir vor, ein Brötchen kostet 100 Euro. On dit que il y a un problème. Siehst du nicht, es wird schwierig zu essen. Alléluia. Amen. Mais bateau va se quoi adorer le diable. Aber die Person sie werden keine Probleme haben. Sie werden so gut essen. Mais c'est le même que vous allez Aber es wird nicht si on a un chrétien, aber du die bleiben. vous allez pouvoir pour ça. Vous allez pouvoir d'apporter. Vous allez carte de marketing. Du hast keine Bankkarte. Vous voulez aller pas. Wie willst du Brot essen? Donc ils ont dit manière chasse. Also es ist wirklich. Donc on a pas besoin de cas compliqué. Es wird immer komplizierter und komplizierter und komplizierter. Moi pas moi les gars qui passeport repose. Dis-les de nous aller. Also früher konntest du dein Passwort wegschicken, wie man kann. Biométrie photo à les arcs. Weil man jetzt ein biometrisches Bild hat. Biométrie pour dire que l'hommage les Kanaki, Batali Yango, ma mesurer combien de centimètres solo na yona mulko combien de centimètres. Man weiß genau, wie viel Zentimeter zwischen deinen Augen und deiner Nase und deinem Mund ist. Und wenn man sieht, dass du das nicht willst. Und dann
und schaut sich genau das Bild an und sagt, naja, Le matin, vous avez des cas, c'est. also alles wird. C'est qu'on a un moment Und in diesem Moment, attends, pas aller à ça de Néwa. auch dieses Brot für 100 Oko soba ya muti. du wirst es nicht kaufen können. Na muto ya zo kwa dore ya muti. Die Person, die den Herrn nicht lobpreist. Jamais. Niemals. Donc bato bakokoma ba français. Also, es werden Ba bakona na banda. die werden obdachlos sein und draußen schlafen. Ba bakona na banda. Die werden draußen schlafen. Na deuxième soba no itreme. Im zweiten Siege sagt man, Akosala guerre. er wird Krieg Na führen. premier sope akovaincre ba chrétien. Und im zweiten Krieg Donc wird akobara er koboma. auch nochmal die Christen besiegen. Mais Er wird il y umgehen. a une chose. Aber du solltest eine Sache Na wissen. 3 ans de Néwa. Nach diesen 2,5 Liwa ekozala suti. wird es keinen Tod mehr geben. Ata babomi yo chrétien bakati yo. Auch wenn man nicht Miniti umbringt muke loboko ezomina. und dich Obwohl teilt, kama dann kama hast du dein baloboli liso moko. man entfällt auch osufri kaka okali liso ezomina. reißt nur und hast Est-ce que gar yo nicht nyonso bala trois ans de vie. willst du für 30 Jahre so leiden? Donc bato bakoregrete pourquoi natikana. Viele werden es bereuen, Danke, so bin Dank. ich geblieben, wenn wir nur okoluka mata même l'étage okoya dann se. wirst du vielleicht So, in die so Kraft hat die- gehen wollen so und kufa wieder mit. zurück zum Leben Oh, man, kommen. regrette Aber du wirst nicht sterben können, du wirst immer nur bereuen. okomisala mabe ozimbele otiende rien eloko te. Du wirst dich selbst umbringen wollen und es funktioniert nicht. Parce que liwa ekokima mosika. Weil der Tod wird sehr weit fort sein. Alléluia. Amen. Oyebi pourquoi ekozala boye. Weißt du weshalb? Biso bamoma oyo tozali Diese Momente, in denen wir sind, tozosufrir pete. wir leiden doch auch. toza mpe na baproblème ozobondela Wir haben bilia te Probleme ozokende mosala Du ozosufrir isst und du liegst fozala auf der komi me Arbeit und ozali te du obondeli schläfst nicht und vielleicht sikoyo yo lokolo ozosala makambo wana und dadurch, dass du bapesi yo okazio na machst, kwasa gibt man dir die babeti yo me ozobondela den- ozali place kolala ozobondela seigneur man schlägt dich, du betest, du Oh, hast so etwas weit. zum Schlafen und du betest trotzdem, das Souffrir wirst du ici, nicht vergessen. Deswegen sollst du in diesem Moment wana leiden. ekozala bien te Das wird nicht gut sein. yango ozomona ke daniel elobi yango bien Deswegen in deinem réparation ekozala à de temps fâché. also diese Reparation wird in dieser Zeit Donc sein. dans 3 ans de wana okoréparé na yo me ekozala de temps fâché. Also du wirst dich wieder reparieren können, aber es wird eine Zeit sein, wo er sehr wütend Donc akosala guerre na basene wird. biloko kolia ekokoma cher Und das Essen wird sehr et teuer. surtout mpona basene fole bakotikalaka kozwa eloko bakolia te. Dummen, sie werden kein Essen Et erhalten. j'espère basene fole bakotikala Und ich denke, die 5 Stunden werden bleiben. bakobana kolia na bapoubele. Sie werden in Mülleimer Ja. essen müssen. Was Na wir- afrique kutu osaka okokima no na zamba In Afrika awa ist es gut, okokimi du na wa kannst in den Wald laufen, aber wo willst du hier weglaufen? naro baba bamonoka na kela na ye abingi polisaka Der Nachbar sieht dich im Keller und er wird die Polizei rufen, er wird kein Mitleid mit dir haben. bakozwa yo bakenda yo na temps ya concentration Und dann geht man mit dir zu Konzentrationslager, tortire na tortire. Folter und Folter. Alléluia. Amen. tala sikoyo kaka deja tozomona deja pasi na Also mosala na selbst biso Leute sehen tozozala schon difficulté leider auf der kokota Arbeit. te Wenn du Quelle schläfst souffrance. bist auf der Arbeit, kannst du nicht eintreten. Was für soki ein nano ozwi vaccin te chaque jour zolo quelle souffrance tozomona. Wenn du nicht geimpft bist, jeden Tag. Mais sikoyo imagine oyo ezolia Stell dir vor, das was kommt. eleki. Ist viel schlimmer. Alléluia. Amen. koluka kotikala te likolaka Versuche nicht zu bleiben. sala effort na nyonso oyo ekoki ya kokumisa nzambe Bemühe dich mit aller Ja, und dann Kraft, soll man den Herrn wohl anzugeben und deine Füße linga nzambe na yo koleka makambo nyonso liebe den Herrn über alles, po ete omona makambo oyo te damit du das nicht miterleben tala kannst. nzambe azamba Also der Herr ist gut. osoki akomeli biso boye Wenn er uns das eza po niederschreibt, tovivre yango te. dann ist damit wir das nicht miterleben müssen. Alléluia. Amen. Quatrième saut, Der 4. Siegel. dans 7. Quand il ouvrit le 4e saut, j'entendis la voix du 4e être vivant qui disait: Viens. Je regardais, voici pareil un cheval d'une couleur verdâtre. Celui qui le montait se nommait la mort, et le séjour de mort l'accompagnait. Le pouvoir lui fut donné sur le quart de la terre, sur le quart de la terre, pour faire périr les hommes par l'épée, la famine et la mortalité, par les bêtes sauvages de la terre. Oh, par le 4e soldat de la présidence de Satan, ça là où il est. Also beim 4. Oh, weil man dann Siegel vielleicht sagt aber er, auch mal was du möchtest, Siegel geben. Sie Er können nur mit Mama hat gesagt, jetzt kannst du. Satan s'est payé.
Satan freut sich. Na moment oyo akoyani na liwa. In diesem Moment wird er mit dem Tod. Alors, un quart de la population mondiale ne se met pas pour na 4e soir. Ein Viertel der Population. Na s'imaginer tout ça combien de milliards? 7 milliards. Wir sind ungefähr 7 milliards 600 Menschen. Mais la population a monde des autres qui croissent. Na 1829, il y a la population monde comme 1 milliard. Also 1929. 1800. 1829. Première fois, il comme 1 milliard. Waren wir zum ersten Mal 1 Million Menschen. Et comment il va 129 ans après. Und 129 Jahre später, Donc, on a 1929. also Et comment il 2 milliards. 1928 Et sind comment 2 milliards. 2 Milliarden. Et 30 ans après, Und 30 Jahre et comment il 3 milliards. und es sind 3 Milliarden. Donc, caractère. Also es ist nicht so Donc, lange ils ont quelqu'un her. rapide. Also es wird immer schneller. Donc, on a 72 10 secondes de comme 7 milliards. Und seit 62 bis heute sind wir 7 Milliarden geworden. Vitesse, mon pas. Was für eine Schnelligkeit. Si vous avez ceux qui, pour te lever l'air, tu as une tente de jour. Parce Die qu'imagine. Stunde und die Tag. Ceux qui ont 3 ans, Also nach 3 donc Jahren combien 8 milliards. sind wir 8 Milliarden. Et qu'un quart, c'est qu'il va Und ein Viertel müssen sterben. Donc combien Wie viel? 2 milliards. 2 Milliarden. Yeah. Bah, on couvre la 4e frérot. 2 werden milliards. nach diesem 4. Siege sterben. Alléluia. Amen. Donc ils ont un camp pour ça. Là, on peut déjà la 4 presque il y a 3 ans. Wir sind schon nach 3,5 Jahren. Das ist schon in der Mitte. Na 5e saut. Quand il ouvrit le 5e saut, j'ai vu sur l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu, à cause du témoignage qu'il avait rendu. Ils crièrent d'une voix forte en disant: jusque quand, Maître Saint véritable, tarderas-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux et il leur fut dit de se tenir en repos quelque temps encore jusqu'à ce que soit complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Alléluia. Donc 3 ans et demi, Also nach 3 presque Jahren nos autres qui ça. N'est-ce pas va fort les qui na loi. sind die Toten durch Donc den les Tod. na un quart au va couper. Also sie sind mit unter diesen Ja, Einflüssen, die gestorben sind. Appel. Wie es hier steht. Donc va souffrir na guerre. Also sie haben es Va souffrir na zara. mit Hunger Va souffrir na peste. und die Pest. Bon, ça va permettre après 3 années. Und On va nach, beaucoup faire. nach 3,5 Jahren fangen sie an zu sterben. Raison pour laquelle Also das la heißt, 5e saut, im 5. Siege, j'ai vu sur l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés. also unter dem Altar, die sehen hier ja die Bakati Sterben. bakuli tout. Kwa kibako na banyo. Donc Unter Leben geschmissen. ne bagani ba Seigneur. Und dann sagen sie, oh Herr, Rendre justice pour la mission. Rendre justice pour la mission. Tirer vengeance. Mais ba pesi ba moro miate. und man gibt ihnen weiße Roben. Ba bibo vanda na. Man sagt, es ist so schön, Parce que nan ba silisi ko bomati. weil sie sind noch nicht fertig mit dem Morden. Alléluia. Amen. De kuranga. Meine Geschwister, Ba na fête de noces. sie haben das Ba ba ne Hochzeit fête de noces pour la bamuti. und man fängt noch nicht mal an. Ba ne ko ba peni. Die ruhen sich erstmal aus. Parce que vaut mieux que tu kufa ko tika la kana. Weil es ist besser zu sterben, als auf diese Mais Welt zu ba bleiben. mandure pasi moko ya kosakala. Aber sie werden so ein großes Leid miterleben müssen. De kunanga hiver ya pamba. Meine Geschwister, Winter, der Tobosa Winter, na kayati. wir vergessen. Sikokune kuzala hiver. Und dort Mutakopeso yake ya zati. und niemand wird dir eine Jacke geben. Haleluya. Okuluka okenda Caritas. Du hast du krank, Bakutuna yo bist du geimpft. bist du geimpft? Ja. Potu impfu kutu telewa. Nicht mal die Impfung. Impfu vorbei. Ba die Marke hast Hast du. du die Marke, sagst Da bin du. da. Vergebe. Soll man gehen. Soll sich wo Polizei sofort. Du sagst, sonst ruft die Polizei. Haleluya. Amen. Exatamente tikalati. Es ist nicht die Zeit zum Donc ba mususu hiver kanyo pangai na nebo zokufa mati. Und manche Donc obligatoire hiver. verbringen ein Libanda Jahr kufa im mati. Winter und sterben nicht. 3 Winter müssen sie Mekana sterben und kufa. sterben nicht. Stell dir das mal vor.
Nana sala 3 ans libanda na lapa na kusala sur libanda. Ich habe 3 Jahre lang außerhalb gearbeitet und ich habe gesagt, niemals werde ich draußen arbeiten. Plus jamais. Also meine Füße wurden krank, ich habe gesagt, niemals. Donc c'est ça moment moko yo otika la mokilote. Du solltest niemals auf Ba chrétien o ba otika la mokufa la 5e jour. Christen, die klein werden durch Ba vivre guerre, ba vivre nzala, ba vivre ba peste. Ba vivre kolala libanda und außerhalb zu schlafen. Ba musuba bwaki bamona banyo. Manche werden nur ba bwaki bamona ba urs und Bären. Ba bwaki bamona ba krokodil. Manche werden Krokodilen vorgeschmissen. Donc qu'est-ce qu'on a? 6e saut. Jetzt gehen wir zum 6. Siegel. Je regardais quand il ouvrit le 6e saut, il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de grains. La lune entière devint comme du sang, et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre, comme les figues vertes d'un figuier, secouées par le vent. Et le ciel se retira comme un livre qu'on roule, et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants et toutes les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers, tombez sur nous, cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'agneau, car le grand jour de sa colère est venu. Qui peut subsister? Alléluia. Donc, on dit que la 6e saut, dann ist die Sonne schwarz geworden. So wie wir morgens aufstehen, aufleuchtet das also die werden nicht mal es ist so, als würden sie durchlaufen. Willst du bei so einer Sonne bleiben? Halleluja. Und viele weinen über Tote. Und es wird ein sehr starkes Erdbeben. Und es wird sogar die Sterne fallen lassen. Und sie fallen die Erde. Und es wird alles von der Erde auf. Ich habe nicht so starken Wind, dass ein Bäume zu Fall bringt. Aber wenn man das dann wird es viele Häuser zu Fall bringen. Der Tsunami war so gar nicht. Alléluia. Tsunami est en bouquet. Aber der Tsunami est en 300 000 personnes pour y aller à 7 30.000 Dans 250 000 personnes portées disparues. Hochhäuser und. Mais awa il vous aura pire encore. Aber hier wird es noch viel schlimmer sein. Bible lobi bakonzi ya mokilioyo bakokeli kobomba na bakaverne. Und die Herrscher dieser Welt werden sich verstecken. En tout cas, Nzamba yibi pendant ma campagne en avance. Und der Herr weiß schon alles wie vorher. Ich hatte mir eine Dokumentation angeschaut über die Herrscher der Welt. Obama, Bush, all diejenigen, die Geld haben. Sie haben schon ihre Bunker gebaut. Also sie haben schon die Erde ausgeschöpft und wirklich Städte unter der Erde gebaut. Und sie sind wirklich das ist nur weit und weit. Also es hat wirklich versteckte Eingaben. Ich habe mich gerade gezeigt. Hier steht sehr gut. Es wird eine Zeit geben. Sie werden dann weglaufen, sich verstecken. Also sie wissen die Bibel viel besser als Sie. Sie kennen die Bibel sehr, sehr gut. Und sie haben auch wirklich erfahren, du musst ungefähr viele haben ihren Namen auch dorthin. Wenn es ein Problem gibt, dann wird man es abholen.
Was für ein Blödsinn. Alléluia. Amen. Mais ah, oui, les autres, les Aber hier, was hat même la caverne, selbst ihre unter den Bergen haben auch sie werden nicht der Herr wird selbst unter die Erde gehen. Meine Geschwister und sie werden wissen, dass es nur die Wut des Herrn. Und sie werden um den Tod bitten. Dass die Berge über sie fallen. Aber so wird es nicht sein. Alléluia. Amen. Donc, also es ist eine Zeit, wo wir nicht. Mais en tête, Aber Thessaloniker spricht auch davon. Nous ne sommes pas destinés à la colère. Wir sind nicht der Verdammnis. Das ist nämlich für die Leute, die den Herrn nicht die denken, dass ich und du spielen. Alléluia. Amen. Alors, dans le 6e saut, même selbst die Herrscher dieser Welt, die werden vor dem Angesicht des Herrn weglaufen. Aber après cela, j'ai vu 4 anges debout. Aux 4 coins de la terre, ils retenaient les 4 vents de la terre, afin qu'il ne souffle point de vent sur la terre, ni sur la mer, ni sur aucun arbre. Et j'ai vu un autre ange qui montait les côtés du soleil levant et qui tenait le sceau de Dieu vivant. Il cria d'une voix forte aux 4 vents qu'il a été donné de faire le mal à la terre et le mal à la terre et à la mer. Et il dit, ne faites pas le mal à la terre ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons marqué du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. Et j'entendis le nombre de ceux qui avaient été marqués du sceau, 144 000 de toutes les tribus d'Israël. Après cela, je regardais, voici, il y avait une grande foule que personne ne pouvait compter, de toutes les nations, de toutes tribus, de tout peuple et de toute langue qui se tenaient devant le trône et devant l'agneau revêtu de robes blancs et de palmes dans leurs mains. 13 par lui, et l'un des vieillards prit la parole et dit, qui sont ceux qui sont revêtus de robes blanches? Qui sont-ils et d'où viennent-ils? Je lui dis, mon Seigneur, je le sais. Et il me dit, ce sont ceux qui viennent de la grande tribulation. Ils ont lavé leurs robes. Par lui. Bamoni, donc, après 6e saut, nach dem 6. ça c'est pour la entre parenthèses. Ist es hier nochmal eine andere Geschichte? Pour dire que dans 4e Israël, also in Israel, so wie diese Plagen, Satan, parce que quand il y a une grande colère, il y a diable les Allemands. Also gegen wen ist seine Wut gerichtet? Das sind 2 Personen. Israël und die Gemeinde. Alléluia. Amen. Also Israel zwingt er auch. Parce que Israël comprend weil Israel que nous signer un contrat ça Jésus. Mit der wir einen Vertrag unterzeichnet haben, das ist nicht Jesus. Parce que wenn er in den Tempel geht, hat man Rinder und Weiden Opfer, die rein waren. Opfern, Schweine und Menschen. Alors Israël wird Israel sagen, und dann wird er sich auch gegen Israel wenden. Mais ça peut empêcher quand même un homme. Wird es verhindern. Alors wird sagen, nein. 144 000. 144 kannst du nicht schlecht tun. Er hat sie mit seinen Siegel versiegelt. Toujours la carte wana. Und immer noch mittendrin. Na neuf balodi, groupe pe ba tous se bélé. Dann gibt es noch mal eine große Volksversammlung. Sie kommen von wo? La grande tribulation. Von der großen Verfolgung. Ya mona le ba ki ba 5 fois batika la. To mena mo ba for men, to bosa na ki ba sa ba sa. Aber wir vergessen immer, dass das auch Heilige sind. Bandure passe. Sie haben dieses Land ertragen, und Kälte haben sie durchgehalten. Man hat sie abgeschnitten, vor Löwen geschmissen und sie haben trotzdem den Namen des Herrn gemacht. Sie haben so gebetet, wir haben
Comment qui ressemble à chaque jour? L'homme peut appeler ça. Comment qui continue chaque jour? Pendant 3 ans et demi, je n'ai pas eu ce mot. Pourquoi je n'ai pas eu ce mot? Il y a pas mal de choses à Alléluia. Il y a pas mal de choses à côté. Für sie wird es nicht so sein. Wer sind diese Personen? Ich weiß nicht, wer das sind. Leute, die als diejenigen, die entrückt worden sind. Sie kommen in der Brusttribulation. Sie haben dieses Leid ertragen. Sie haben mich nicht verleugnet. Sie haben ihre Handys geschlossen. Sie brauchen das nicht mehr. Ich denke nicht. Parce que celui qui va contrôler. Dann würde man sie kontrollieren. Alléluia. Amen. Sonst hätte man sie überwachen können. Sie haben sich wirklich hingegeben. Wir haben gesagt, ils ont lavé les robes, ils ont blanchi dans le sang de l'agneau. C'est pourquoi ils sont devant le trône de Dieu et le servent de nuit et jour dans son temple. Celui qui est assis sur le trône dressera sa tente sur eux. De ma temple, la sanctification, mon ndenge moko ya kusaka. Also sie waren wirklich in der Reinheit. Auch wenn sie Augen gesehen haben, sie sind einfach daran vorbeigegangen. Aber sie waren wirklich im Leid. Halleluja. Amen. Ich möchte nicht unter diese Person sein, weil ich werde sie gleich nicht schaffen. Nicht, um zu bleiben. Man sagt nicht alle. Und andere haben es auch durch Leid nicht dann schaffst du es nicht. Aber in diesem Moment, viele haben es auch einfach nicht geschafft. Diejenigen, die geblieben sind, starke Männer und Frauen, die es verstanden haben. La vie éternelle ou rien. Besser ist das ewige Leben als überhaupt nichts. Alors, dans 8 Balobi, quand on ouvrit le 7e sceau, il y eut dans le ciel un silence d'environ une demi-heure. Dans le 7e sceau. Als man das 7. Siegel avant que silence war erstmal Ruhe. Parce que les êtres sont appelés dans la casse. Weil es war noch schlimmer. Et je vis 7 anges qui se tiennent devant Dieu et 7 trompettes leur furent données. Un autre ange vint et il s'était sur l'autel ayant un accessoire d'or. On lui donna beaucoup de parfums afin qu'il les offre avec les prières de tous les saints sur l'autel d'or qui est devant le trône. Ma bonne bénie n'a eu ça. Ma jeune n'a eu ça. Et qu'elle est conférée par mon papa. Parce qu'on présentait le offrande de Panza. La fumée de parfum monta avec les prières des saints de la main des anges devant Dieu. Et l'ange prit à s'asseoir et remplit le feu. Et le feu de l'autel et jeta sur la terre. Il y eut une voix, des coups de tonnerre et des éclairs, des tremblements de terre. Le mabon de l'île dans le matin à l'hôtel et chauffé. Ma caravane chauffé à l'eau, parce que quoi qui n'a pas dit. Also wenn die Gebete nach oben gehen, wollen sie Kohle anzubrennen und die Erde geschmissen. Stell dir vor, man schmeißt hier heiße Kohle auf den Also diese Kohle, die man auf die Erde schmeißt, die schmeißt man nicht über Menschen, die schmeißt man über Menschen. Und die Menschen werden schreien. Also es ist keine Welt, in der sie bleiben sollte. Ezali monde oyo kolobate ngai na kolanda après. Du sollst nicht sagen, ich werde später nachkommen. Nein, wir sollten gehen. Der Herr soll gelobt sein. Wir stehen auf, um zu beten. Sag Dankeschön. Ist nur da, damit der Herr auch Israel wieder zurücknehmen kann.
Weil er hat 144.000 Et à récupérer des groupes de sous la carte de la nation. Und er hat noch die Gruppen unter die Nationen zurückgeholt. Wir stehen ja auch zum Herzen. Oui. Oui, la douce tribus. Batikali la tribulation, va remarquer que oui, Jésus-Christ a Messie. Et il a accepté. Alors à récupérer. Mais peut-être qu'il y a quelques païens qui sont pas contre. Il y a quelques païens qui sont pas contre. Il y a quelques païens qui on a les 5 folles, ça peut être. Voilà. Parce que les 144 000 wana ba osala ba monde ba ko évangéliser dans le monde entier. Donc même les païens peut-être ba ko yamba Yesu dans le moment wana, mais sans église, sans offrande, sans au prix de la souffrance. Donc le tel qu'on a beaucoup de l'assemblée. Wir stehen auf, um zu beten. Et dimanche il y a le tard c'est quoi on continue toujours dans la saut, Also wir machen weiter mit dans den cette trompette, Siegeln und den Siegeln dans les 5 jours, und die 5 Tage. après tu comptes dans le Und danach ging es mit einem donc Jahr. ça va faire un combien qu'on attend. Also es ist eine gute Predigt, verpasst es nicht. Quel banga pour le banza. Ich habe Merci. auch gesagt zum Herrn Le Dankeschön. bon bana pour tout nayo. Und bewahren Et dein ça nous laisse